Jetzt las i, warum a Studentenpärchen net lang zammebleibt. Warum die harmonische und intellektuelle Zweierbeziehung in die Brüche geht. Eh klor! Die Studententussi war's in ihrer ehemaligen WG, sprich Wohngemeinschaft, gewohnt, dass tagtäglich und allnächtlich von großschwänzige afrikanische Hochschüler durch und durch pudert worden is, literweise Kongo-Djuri geschluckt hat und mit lesbische, fuunarrische WG-Freundinnen Schleckpartys gefeiert hat. Da hat natürlich das mamasüchtige und klugschwätzige Studentenburli mit seinem kleinen, leichenbleichen Homo-Beil, der sich in seiner ehemaligen schwulen WG Tag und Nacht zigmal ins Arschloch und in die Gosch schwätzen hat lassen, keine Chance, in einer geistreichen und kopflastigen Mann-Frau-Beziehung ohne Kinderwunsch natürlich. Is das net a Botzenerkenntnis? Ja, Nobelpreisreif. Prost! Das is a guter, nach der scheiß Trauerlesung. Habe die Ehre.